Viele denken, Schnarchen ist nervig, aber nicht gefährlich. Doch das stimmt nicht immer. Häufiges lautes Schnarchen kann ein Hinweis auf eine schlafbezogene Atemstörung sein, besonders wenn es mit Atempausen verbunden ist. Diese Störungen belasten den Körper und führen zu Tagesmüdigkeit, Konzentrationsproblemen und langfristig zu gesundheitlichen Risiken. Sleep Lab kann helfen, den Unterschied zu erkennen, mit einer Schlafmessung bei Ihnen zu Hause. Das Messgerät liefert Werte in Qualität und Umfang wie im Schlaflabor, aber bequem, diskret und in der ganzen Schweiz verfügbar. Und das Beste, bei medizinischem Verdacht werden die Arztkosten in der Regel von der Krankenkasse übernommen.